Hi liebe Moonies und herzlich willkommen zu diesem Video. Wie ihr sicher wisst, gibt es mehrere Adaptionen der Sailor Moon Geschichte, zum Beispiel den Manga, die beiden Anime-Serien, die Live-Action-Serie und die zahlreichen Musicals. Ich habe schon oft über diese Versionen als Gesamtpaket gesprochen, aber warum vergleichen wir nicht mal die einzelnen Arcs? Also welcher Handlungsbogen in welcher Version besser gemacht wurde? Wir fangen natürlich mit dem Dark Kingdom Arc an, also Staffel 1. Aber ihr könnt es euch denken, es werden auch noch Videos zu den anderen Arcs kommen. Wichtig ist, ich werde mich vor allem auf die Hauptstory fokussieren, also weniger auf Produktionsqualität, Zeichenstil, Fillerfolgen und solche Sachen. Sonst wäre es ja unfair, denn natürlich kann ein Musical zum Beispiel viel weniger Story unterbringen als eine gesamte Anime-Staffel. Das Ranking ist meine persönliche Meinung und es ist okay, wenn ihr das anders seht. Ach ja, und Spoilerwarnung für alle Versionen. Los geht's! Und zwar mit Platz 7. Ja, es gibt 7 verschiedene Versionen dieses Arcs. Die schwächste davon ist für mich Gaiden Dark Kingdom Fukatsu-Hen, das allererste Sailor Moon Musical. Und man merkt auf jeden Fall, dass einige Dinge noch nicht so ausgereift waren. Zum Beispiel die Kostüme sind nicht so schön, aber darum geht's ja hier nicht. Interessanterweise spielt es eigentlich nach der ersten Anime-Staffel, aber Queen Beryl und Co. wurden ein weiteres Mal wiedergeboren. Das war eine Entscheidung, die ich etwas weird fand, denn es wirft nur Fragen auf und bringt eigentlich nichts, außer vielleicht, dass Sailor Moon ihren neuen Stab schon hat. Aber man kann das auch ganz gut ignorieren. Das Ende mag ich sehr, denn das ist fast genauso wie in Staffel 1 des 90er-Animes, also sehr emotional. Alles davor überzeugt allerdings nicht so sehr. Es geht darum, dass die Senshi sich in die verkleideten Chitenno verlieben. Natürlich ist das eine Falle. Es war das erste Mal, dass diese Romanze aufgegriffen wurde. Und es wurde auch nicht schlecht gemacht, allerdings werden wir noch Versionen sehen, die das besser umgesetzt haben. Was aber ein Pluspunkt gegenüber des Anime-Finales ist, dass die Mädels am Ende nicht die DD-Girls töten müssen, sondern die Chitenno, was wegen der Romanze natürlich besonders tragisch ist. Es war auf jeden Fall ein guter Versuch für ein erstes Musical, aber es enthält rückblickend kaum was, das es besser macht als andere Versionen des Arcs. Auf der Nummer 6 haben wir ein weiteres Musical, nämlich La Reconquista. Die erste Hälfte hat tatsächlich einen ähnlichen Ansatz wie Gaiden, denn es geht darum, dass die Chitenno die Senshi anbaggern. Allerdings verlieben sich ausgerechnet Ami und Zoisite wirklich ineinander. Und das ist für mich die mit Abstand beste Version dieses Plotpunkts. Denn ich fand es schon immer zu convenient, wenn sich gleich alle 4 Senshi in die Chitenno verlieben, aber hier hat man nur ein Paar genommen und darauf den Fokus gelegt. Und die beiden sind sehr süß zusammen. Die zweite Hälfte ist dann wieder ähnlich zum Manga, aber mir sind 2 gute Änderungen aufgefallen, die ich hervorheben möchte. Erstens, die Chitenno opfern sich, um Beryl zu töten, also sie tragen hier doch noch was bei und zeigen, dass sie eigentlich auf der guten Seite sind. Und zweitens, Sailor Moon wird am Ende nur wiederbelebt, weil sich die Senshi opfern und ihre Lebensenergie auf sie übertragen. Das versuchen sie im Manga auch, aber da gibt's dann zusätzlich die Erklärung, dass die Mondphasenuhr das Schwert sowieso abgefangen hatte. Und das lässt das Opfer der Inners irgendwie so nutzlos erscheinen. Das fand ich immer schon doof. Hier wurde das besser gelöst. Insgesamt ist es eine Version, die sich einige Freiheiten nimmt. Gerade die erste Hälfte ist eigentlich komplett neu und das war eine super Abwechslung. Dadurch fehlen aber natürlich auch einige Aspekte, weshalb mir andere Versionen des Arcs dann doch etwas lieber sind. Der 5. Platz geht an das dritte und letzte Musical zum Dark Kingdom Arc, die Nogizaka 46-Version. Es ist eins meiner Favoriten, gerade wegen der tollen Effekte. Aber storymäßig ist es einfach eine gekürzte Version der Manga-Geschichte ohne große Änderungen. Die größte war vermutlich, dass das Maskenball-Kapitel und das Sailor Jupiter-Kapitel zusammengelegt wurden und dass es später diese Party im Club Crown gab. Ein bisschen was muss man natürlich immer abwandeln für eine Bühnenproduktion, aber insgesamt war es schon sehr nah dran. Hier ein paar geänderte Details, die ich nice fand. Zum Beispiel werden Naru und Umino ein Paar, wie im Anime. Oder Makoto wird von Nephrite verarscht, anstatt vom gebrainwashten Motoki. Denn man kann es sich denken, auch hier gibt es die Senshi- und Chitenno-Romanze. Da alles in unter 2,5 Stunden erzählt werden muss, werden ein paar Plotpunkte besser verbunden als im Manga. Allerdings wird auch hier natürlich was weggelassen. Ach ja, es ist das einzige Musical, in dem wir das Erwachen der Senshi sehen. Normalerweise kennen sich die Charaktere immer schon, sodass man damit keine Zeit verliert. Das fand ich hier sehr schön, da das Erwachen für mich der beste Teil dieses Arcs ist. Platz 4 geht an Sailor Moon Crystal. Das ist ja sehr nah dran an der Manga-Story, aber ein paar Änderungen gab es dann doch, wegen denen ich es minimal weniger mag als den Manga. Denn man kann es sich schon denken, der kommt als nächstes in der Liste.
Von allen Arcs des Remakes hat Staffel 1 wahrscheinlich die meisten Änderungen, wenn auch nichts Gravierendes. Zum Beispiel leben die Shitenno länger, damit sie sich später an die Romanze mit den Senshi im Silver Millennium erinnern können. Und das ist ja ganz süß, aber seien wir mal ehrlich, es wird nicht viel draus gemacht und es führt zu nichts. Und wie gesagt, finde ich diese Pärchenaufteilung sowieso etwas zu convenient, wenn man es so macht. Deshalb ist das zwar ein Punkt, bei dem ich es ganz nett finde, dass es mal aufgegriffen wird, aber ich finde ihn auch nicht unbedingt besser als die Originalstory. Eine weitere Änderung ist, dass Sailor Moon Queen Beryl tötet, obwohl es im Manga Venus macht. Das fand ich doof. Moon darf eh so viel machen, da hätte man Venus doch einmal ihren Anführermoment lassen können. Oder auch so kleine Sachen wurden weggelassen, wie dass Motoki von der Identität der Senshi erfährt oder dass Mamoru Heilkräfte hat. Das ist zwar eigentlich nicht relevant, aber es wäre trotzdem schön gewesen. Deshalb ist der Dark Kingdom Arc in Crystal hier einen Platz niedriger. Und dann kommen wir auch schon zu Nummer 3, der Manga. Ich sage jetzt mal, was ich generell von dem Manga-Arc halte. Die erste Hälfte ist echt super mit dem Erwachen der Senshi, die zweite fand ich dann nicht mehr so krass im Vergleich zu anderen Handlungsbögen, vor allem was die Pläne der Bösen betrifft. Aber sie hat natürlich trotzdem interessante Elemente, wie die Silver Millennium Backstory oder den bösen Mamoru. Und das ist ja auch Meckern auf hohem Niveau. Das Finale finde ich leider nicht so gut gelungen wie im 90er-Anime, auch wenn es trotzdem tragisch ist. Einen Grund habe ich ja vorhin schon erwähnt. Es wirkt irgendwie, als wäre das Opfer der Inners umsonst, weil an das mit der Uhr kommt. Sie erreichen anscheinend gar nichts. Aber auch wie Usagi stirbt. Hier nimmt sie sich ja selbst das Leben. Das ist zwar auch sehr tragisch, aber ich finde es viel besser, dass sie im Anime ihr Leben opfert, um Metalia zu besiegen. Im Manga wiederholt sich stattdessen das traurige Ende ihres früheren Lebens, auch wenn dann ja doch noch alles gut wird. Es ist außerdem bescheuert, dass Usagi gar nicht gemerkt haben soll, dass sie das Schwert gar nicht getroffen hat. Aber gut, genug davon. Den zweiten Platz holt sich eine Version, die ich gerade schon erwähnt habe, der 90er-Anime. Auch da ist das Erwachen der Senshi toll. Was ich auch hervorheben möchte, sind die sehr tragischen Folgen mit Nephrite und Naru. Generell ist es super, dass der Anime versucht, den Bösewichten mehr Persönlichkeit zu geben. Auch neu ist diese Sache mit den Regenbogenkristallen. Eigentlich ergibt es zwar wenig Sinn, warum der Silberkristall aufgespalten worden sein sollte, aber es kamen größtenteils gute Folgen dabei raus, von daher bin ich da recht neutral. Es gibt aber auch ein paar Sachen, die leider nicht so gut waren. Dass die Shitenno früher mal in Dymions Leibgarde waren, wurde leider komplett weggelassen, was ich mega schade finde, weil das ja schon eine wichtige Info ist. Schon allein, weil das heißt, dass sie eigentlich gar nicht böse sind. Die Beziehung zwischen Usagi und Mamoru entwickelt sich leider nicht so natürlich wie im Manga. Es geht in einer Folge von „Vielleicht ist der Typ doch kein kompletter Arsch" zu „Oh, er war Tuxedo Mask, dann liebe ich ihn jetzt." Oder auch die Mamoru und Rei-Beziehung hätte nicht sein müssen. Was aber großartig war, ist das Finale. Wie die Senshi nacheinander sterben und Usagi am Ende diesen super traurigen Monolog hat. Auch, dass sie dann erstmal ihre Erinnerungen verlieren, weil Usagi einfach nur ein normales Mädchen sein wollte. Das gefällt mir besser als das Manga-Ende. Dass man stirbt, wenn man den Silberkristall einsetzt, war nicht die klügste Änderung, weil man sich dann immer wieder Ausreden ausdenken musste, warum das doch nicht passiert. Allerdings war es für dieses Finale gut, weil es die Tragik nochmal verstärkt. Eigentlich finde ich, dass der Arc im Manga etwas durchdachter wirkt und alles besser zusammenpasst. Das ist ja eigentlich immer so, was ja auch logisch ist. Ich habe mich aber entschieden, die Anime-Staffel trotzdem weiter nach vorne zu packen, weil ich sie lieber mag. Sie hat einfach so viele gute Folgen und ist für mich auch die am besten gemachte Staffel, auch wenn ich sie nicht als Lieblingsstaffel bezeichnen würde. Aber eine Version des Dark Kingdom Arcs finde ich noch besser, nämlich, was bleibt noch übrig, die Live-Action-Serie PGSM. Ich sag's ja immer wieder, die Effekte und Produktionsqualität sind leider nicht so toll, aber sie ist unglaublich gut geschrieben. Dank dem soapmäßigen Aufbau ist das Pacing ideal. Und in keiner anderen Adaption hatten die Charaktere so viel Persönlichkeit und waren so vielschichtig. Das ist echt die große Stärke der Serie. Aber auch die Story ist richtig gut. Es gibt viele coole neue Handlungsstränge, zum Beispiel der gesamte Plot mit Dark Mercury, Mamorus Verlobte, Mios Manipulationen. Dass Luna zur Sailor-Kriegerin wurde, hat zwar wenig Sinn ergeben, aber da ich Sailor Luna niedlich finde, stört es mich nicht wirklich. Generell werden interessante Verbindungen zwischen den Charakteren beleuchtet, sei es Amis Eifersucht auf Naru, Makotos Romanze mit Motoki oder Minakos und Reis Konflikt. Was ich auch super finde, ist, dass jeder der Shitenno unterschiedliche Ziele hat und dass nicht jeder Bock hat, Beryl zu folgen.
Das übergreifende Thema der Serie ist das frühere Leben. Müssen Dinge jetzt wieder so sein, nur weil sie damals so waren? Das wird zwar in anderen Versionen auch angeschnitten, aber nie so ausführlich behandelt wie hier. Und das Ende, oh mein Gott. Da will ich jetzt mal nicht spoilern, weil da echt ein paar überraschende Dinge passieren, die auch ziemlich düster sind. Ja, noch düsterer als die üblichen Staffelfinalen. Das finde ich gut. Ich könnte auch noch mehr gute Plotpunkte an PGSM aufzählen, aber ich denke, es reicht fürs Erste. Natürlich ist auch nicht alles daran perfekt, aber es hat so viele tolle Ideen und ist so gut geschrieben, dass das für mich auf jeden Fall die beste Version dieses Arcs ist. Und sogar die beste Sailor Moon-Version generell, vor allem was Charaktere und Pacing angeht. Aber denkt dran, beste Version bedeutet nicht automatisch Lieblingsversion, ne? Und damit haben wir alle Adaptionen des Star Kingdom Arcs. Ich mag sie eigentlich alle. Es gäbe auch noch ein paar weitere Shows dazu, wie The Super Life, aber die wurden nie veröffentlicht. Ja, schreibt mir doch mal in die Kommentare, was eure Lieblingsversion dieses Handlungsbogens ist. Wie gesagt, Videos zu anderen Arcs plane ich auch noch. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne einen Like da. Danke fürs Zuschauen, ciao bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.